Ich habe geweint, weil ich das nicht fassen konnte. Er war mein großer Lehrer, mein Hero. Das war in seiner Küche. Ich werde es nie vergessen. Das waren ungefähr 20 Leute da, seine Musiker waren da, mir zu Ehren. June Carter, seine Frau, saß neben mir, so ein Tisch, ich saß an der Stirnseite, er saß auf der anderen Seite. Weißes Hemd, Jeansanzug und er verzog keine Miene. Jetzt stand hier June Carter auf und es war so 3 Uhr nachmittags. Das Essen wurde serviert von Schwarzen mit weißen Handschuhen, gebratene Hühnchen, glaube ich, war es. Jetzt fing dieses Miststück von June Carter an zu beten, ja, und hörte nicht auf zu beten. Das dauerte 20 Minuten, glaube ich. Die ging dann von Kennedy zu Khrushchev und die ganze Politik und Jesus Christus und Bethlehem und Jerusalem und die hörte und hörte nicht auf. Ich dann und das Hähnchen. Und ich hatte einen Hunger und Cash. Also so fing das an. Und daraus entstand eben diese Freundschaft, ne? Die ich nie vergessen werde. Das ist auch mein Reichtum. Ne? Wir haben gesungen wie Paul McCartney und John Lennon durch ein Mikrofon. Er war genauso groß wie ich. Ich glaube, hier, das Einzige, was ich von ihm noch habe, ist diese Hose. Das waren 3 Bühnenanzüge, die er mir geschenkt hatte. Ne? Die haben sie mir alle geklaut, die Arschlöcher. Ne? Das Einzige ist diese Hose mit den Sternen. Das ist von ihm. Hier kannst du lesen. Nudies, Rodeo Taylor, North Hollywood. Und da steht drin hier, Johnny Cash, 17.01.1977, Größe 38,35. Ist doch unglaublich. Just to watch him die. Doch vor Gericht gab's keine Gnade, so haben sie mich in dieses Loch gesteckt und so weiter. Großartiger Song. Ich hatte ihn ein paar Jahre nicht gesehen. Das letzte Mal 96, glaube ich, war das in Berlin. Ich hatte gehört, dass er ziemlich krank ist und auch Depressionen hatte wegen dem Tod von June Carter. Ist ja 4 Monate vor ihm gestorben. Meine Tochter und ich, wir sind darüber, Lisa Marie und ich. Und als er kam dann mit seinem Sohn, er konnte gar nicht mehr Auto fahren, der fuhr ja so ein 500er Mercedes-Benz. Der liebte ja die deutschen Autos, hatte so einen Mercedes-Benz, kam da vor sein Studio gefahren und dann stieg ein ganz alter Mann da aus. Keine Haare mehr, keine Augenbrauen mehr, so Jesuslatschen. Und ich wollte ihm aus dem Auto, er saß auf dem Beifahrersitz. Don't touch me. Wir knieten im Gras, wir weinten, weil ich hatte das damit nicht gerechnet. Und da sagte er, stand up, smile. Und dann kam sein Kindermädchen von hinten und hat ihn rausgeholt. So ungefähr wie Rolf Eden heutzutage in Berlin da rumwankt. Schrecklich, es war schrecklich. Und dann weiß ich noch, wie er am Mischpult saß und ich sang damals das Lied Bring My Love to Rose. Das war dieses wunderbare Lied von dem Typen, der aus dem Gefängnis kam. So, Bring My Love to Rose. Ich hatte das in Deutsch übersetzt und dann rollten hier so die Tränen bei ihm runter. Die liefen hier so runter. Werde ich nie vergessen. Große Gefühle. Musik lässt dich länger leben, genau wie Liebe lässt dich länger leben. Ich meine nicht Hopper, Reiter jeden Tag und jede Nacht, bis das Bett zusammenkracht. Das meine ich nicht. Ich möchte ein Leben ohne Frau nicht leben. Also die Frauen stehen an erster Stelle. Und ich bin auch sehr motiviert, was die Brüstelinchen angeht. Wenn die Tietchen und so, die gucke ich mal genau. Ich brauche nicht solche Bollermänner wie die Wollersheim im Dschungel. Das sind die Tankstellen fürs Leben. Guck mal, als ich meine jüngste Tochter aus dem Schlund ihrer Mutter gezogen habe, ich war dabei am 24. Dezember, ist doch unglaublich, ne? 1984. Da sprang das Kind sofort an die Brüste. Oder die Mutter hat es gleich hingehalten. Das ist doch großartig, wenn du das miterlebst. Das war das einzige Mal, wo ich in meinem Leben vor Glück geweint habe. Als ich das gesehen habe. Ich darf da auch jetzt nicht weiter drüber reden. Das macht mich so glücklich. Ich habe viel Scheiße gebaut
ich gehöre nicht zu den Leuten, die sagen, ich würde alles genau nochmal machen. Es ist ja auch altersmäßig abhängig, warum man so bekloppt war. Ich habe jedenfalls trotz allem rauf und runter ein großartiges, spannendes Leben gehabt. Ich wäre ein Schwein, wenn ich mich beklagen würde. Auch die bitteren Zeiten meines Lebens, worunter Unglück zu verstehen ist, waren großartige Zeiten. Es kann ja zum Beispiel sein, dass ich mich heute Abend ins Bett lege und wache abends nicht mehr auf. Aber ich weiß, wie ich eigentlich wirklich sterben möchte, wie ich mir das vorstelle. Und meine Tochter hat gesagt, ja, Daddy, so musst du sterben. Ich möchte sterben in Cowboystiefeln, aufrecht stehend, die Hände so heben. Das muss nicht auf der Bühne sein. Das kann auch hier in der Werft sein. Und werde sagen, Gott sei Dank, die Scheiße ist vorüber. Weil im Grunde ist das Leben so nichts wert. Das ist eine Sauferei, ein bisschen Poppen oder was. Aber was ist es einem wirklich wert? Keine Ahnung. Ich baue mir das so zurecht. Das ist ja gut, meine Aufgabe fürs Leben ist eigentlich, gute Songs zu schreiben und ehrlich zu sein. Und den Leuten ein bisschen Freude zu bereiten. Aber das ist ja auch kümmerlich eigentlich, ne? Eigentlich kümmerlich. Andere sagen, ich möchte so gerne Kinder haben, deshalb lebe ich. Ja, wenn Sie das so denken, okay, jeder soll sich so zurechtrücken. Das ist ja sowieso, mein lieber Johannes, der du ja auch diesen biblischen Namen hast, das ist ja überhaupt die große Frage. Was soll das alles? Er fährt 30 Tonnen Diesel und ist die meiste Zeit auf Tour. Und er gibt dabei sein Bestes, Tag für Tag rund um die Uhr. Und er fährt seit Jahr und Tag schon immer Hamburg bis Bonn. Und jeden Parkplatz, jedes Rasthaus, jeden Tankwart kennt er schon. Er ist ein Kerl, ein ganzer Mann. Und sein Zuhause, das ist die Autobahn. Sein Zuhause ist die Autobahn. Jetzt kommt der wichtigste Teil von dem Lied. Und liegt er nachts in seiner Koje, dann fühlt er sich verdammt allein. Und dann wälzt er sich von rechts nach links und schläft vor Einsamkeit nicht ein. Dann hasst er plötzlich seinen Diesel und das Geräusch dort unterm Blech. Und dann reißt er sich zusammen und gibt Gas und fährt seinen Weg. Sein Zuhause bleibt die Autobahn. Sein Zuhause bleibt die Autobahn. Guter Song, guter Song.